Haben wir da einen Heckenschützen? Keinen. Einen Moment, das Schloss ist noch aktiv. Okay, das sollte genügen. Das ist der Außenposten, Jack. Die Bombe muss hier irgendwo sein. Sie zuerst. Ja, natürlich ich zuerst. Weil es mir als erstes dann abknallen. Seien Sie vorsichtig, Jack. Jetzt krieg ich dich. Du kannst mich mal. Ich hab hier eine Kugel extra für dich. Ja, das war eine Kugel von mir. Da hinten rennt einer noch rum. Aber ich seh ihn nicht. Da drüben! Kopfschuss. Au. So, der Hampelmann hat uns hergelegt. Halt. Da drum muss auch noch einer sein. Was war das? Passt du schon auf? Da rennt nämlich einer umeinander. Ich kann da aufsteigen. Wir haben Gesellschaft. Ja, du brauchst doch grad mal schießen. Da drüben! Wo ist der hin? Wie viel sind denn da noch? Ach, sie bewegt sich auch mal wieder. Das ist doch nett. Hab ich dich! Scheiße, ich bin kaputt fast. Lang mach ich's nimmer. Ja, lauter so angefangene Westen. Ich hoff, ich find da was drin. Wir wissen schon mal. Garage. In der Garage haben wir vielleicht ein Medikit. Keins? Schlecht. Aber vielleicht in dem Gebäude, wo wir rein müssen. So, da geht's rein. Wer ist da drüben? Oh, oh. Wo ist denn sie? Da ballert einer umeinander. Bleib wachsam! Was treibt denn sie da hinten? Was ist denn hier los? Es ist noch einer erinnert. Jetzt geh ich mal da rundum. Aha. Oh, Muni. Medi? Gibt's koans? Die sand etwas geizig worden. Do san mer uff de annern Seite. Wo is dann der dritte Mann? Do war er. So, in der Küche hammer aa ko Medikit. Jetzt bin ich awwer kurz vorm Verzweifeln. Was is denn eigentlich mit der Alten? Kimmt die nimmer? Hat se jetzt ko Lust mehr? So, well, wie schaut's denn aus? Was treibst du denn do hinterm Fassel? Gehst du do vierer? Soll ich des uff d'Seite schieben? Ja. Vielleicht kimmt se ja noch. Hast du was gesehen? Siehst du das auch? Schnapp ihn! Was war das? Ist alles okay? Nicht mehr. Was zur Hölle? Medi? Also Gegner hammer vll gnua. Muni. Kommen Sie her. Ich glaube, ich habe was entdeckt. Ach so, jetzt kimmt's. Die wollt nur widder net sich anstrenge un wollt uns widder die ganze Arbeit mache losse. Is des die Bombe? Nun, das nenne ich mal Service. Ich übernehme das Steuer. Mit Vergnügen. So, viel Spaß mit der Bombe. Seien Sie vorsichtig. Kriegers beste Männer bewachen die Labore. Ich wusste doch, dass da noch was kommt. Wir kümmern uns drum, Doyle. Ich melde mich, wenn wir dort sind. Freier wird der Weg nicht mehr werden. Oh, und noch was. Wenn die Atombombe explodiert, könnten seltsame Dinge geschehen. Es könnte passieren, dass Sie mit Mutagen kontaminiert werden. Sie sollten entsprechende Vorsichtsmaßnahmen treffen. Vorsichtsmaßnahmen? Sowas wie, während Sie eine Atombombe zünden, bitte nicht daneben stehen bleiben? Ich meine es ernst. Auf dem Gelände müsste sich ein Serum namens Z-Faktor 7 befinden. Dieses Serum war dort früher in Mengen vorrätig. Lassen Sie uns die Atombombe vorbereiten und danach das Serum holen. Was soll das hier werden? Ein schlechter Agentenfilm? Ihretwegen komme ich hier noch um. So. Also do vorne hammer scheinbar. Moment, wart emol. Ja. Denn ich wollt eigentlich e Pause einlegen. So, wir haben do vorne. Okay, das reicht. Wir bringen das hier noch hinter uns und dann verschwinden wir von hier. Während Sie die Gegend sichern und den Aufzug holen, sollte Val die Bombe beschützen, Jack. Ja, jetzt mache mer erstmal Pause. Also beim nächsten Mal geht's dann do weiter. Mit der Atombombe, die mer irgendwie zünden sollen. Freier wird der Weg nicht mehr werden. Oh, und noch was. Wenn die Atombombe explodiert, könnten seltsame Dinge geschehen. Es könnte passieren, dass Sie mit Mutagen kontaminiert werden. Sie sollten entsprechende Vorsichtsmaßnahmen treffen. Vorsichtsmaßnahmen? Sowas wie, Während Sie eine Atombombe zünden, bitte nicht daneben stehen bleiben. Ich meine es ernst. Auf dem Gelände müsste sich ein Serum namens Z-Faktor 7 befinden. Dieses Serum war dort früher in Mengen vorrätig. Lassen Sie uns die Atombombe vorbereiten und danach das Serum holen. Was soll das hier werden? Ein schlechter Agentenfilm? Ihretwegen komme ich hier noch um. So, un servus. So, wir zocken weiter bei Far Cry. Un ja, des hammer schun mol gsehn. Jetzt gehn mer rein. Okay, das reicht. Wir bringen das hier noch hinter uns und dann verschwinden wir von hier. Während Sie die Gegend sichern und den Aufzug holen, sollte Val die Bombe beschützen, Jack. Während wir die Gegend sichern. Ja, des is jo nix Neies, ne? Is vielleicht sehr vorteilhaft, sich hinter der Atombombe zu verstecke. Jetzt hab ich dich. Ja, ja. Na, sag emol. Zeigen Sie's denen! Ja, du hast des gut drin. Du stehst do hinterm Baam. Oh, des war net so gut. Moment. Oh, jetzt gehn mer mit Rüstung. Wir haben Gesellschaft. Nicht ewig verstecken. Seien Sie vorsichtig, Jack. Kannst du bitte leise sei? Ich bin nämlich grad am Schießen. Drüber. Ja, des tut em schun was. So, un schun is der LKW eigefärbt. Okay. Jetzt hammer noch neun Schüsse. Schaut erst emol ziemlich sicher aus. Also, du bleibst do un passt auf die Bomben auf. Un ich schau mol, ob der Weg frei is. Ja, schaut bisher alles ganz ruhig aus. Aber ganz trauen kann ma der Sache net. Wer weiß, wer do noch alles umenanner springt. Keiner mehr do? En Warnschuss? Schaut ziemlich sicher aus. Muni brauche mer keine. Ja, un wie kimmt die jetzt do umme? Valerie ist soweit. Es dauert nur noch einen Augenblick, bevor sie eintrifft. Kimmt die? Ja, die kimmt. Vielleicht e bissel schneller. Mir wollen ja noch fertig werden. Okay, do kimmt Val dahergefahren. Mit der Mini-Atombombe. Okay, Jack, sie ist da. Es kann losgehen. Es kann losgehen. Moment. Pass auf, die Gegner werden wahrscheinlich alle von do kommen. Das nächste Tor wird verschlossen sein. Sie müssen es irgendwie öffnen, damit Val diese Sektion passieren kann. Okay, do hammer e Rüstung un e Medikit.